I will be here for you, baby, I will be here for you, let me love you, let me love you. Lieben Sie El Charo? Würden Sie auch gerne mal wieder seine Hits hören wie Boogie Down, Wearing This Love Together, Roof Garden oder Morning? Ja, dann kommen Sie doch einfach am 25. November in die Tonhalle nach St. Gallen zu unserem Konzert Remembering El Charo. Mit der Swingwerk Big Band und meiner Wenigkeit Peter John Farofsky. Als einziger Sänger erhielt El Charo in den Kategorien Jazz, Pop und Rhythm and Soul sechs Krimis. Und 2001 erhielt er als bester Sänger seiner Generation einen goldenen Stern auf dem Hollywood Walk of Fame. Insgesamt 21 Platten entspricht ihm. 27 Mal in den Charts platziert. Seine Platten wurden 8 Mal mit Gold ausgezeichnet und 2 Mal mit Platin. Es erwartet Sie ein besonderer Abend mit den Songs und Storys von und über El Charo. Tickets gibt's ab sofort auf www.ticketcorder.co.ch und allen angeschlossenen Vorverkaufsstellen. Wir freuen uns sehr auf Sie. wasn't manymin clockwise. Sous-titrage Société Radio-Canada